Hallo zusammen. Willkommen in Europa. Das Wetter meint es nicht gut mit den Fahrern. Es ist bewölkt und regnerisch. Start ist jetzt Fünfter, direkt hinter dir. der Box bereit. Schumacher ist jetzt Erster, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Häkkinen ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Schumacher ist jetzt Erster, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Häkkinen ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Prost steht an der Box bereit. Benetton steht an der Box bereit. Arrows steht an der Box bereit. Heidfeld fährt in die Boxengasse. Schumacher ist jetzt Erster, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Häkkinen ist jetzt Dritter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Williams steht an der Box bereit. Button fährt an die Box. Jenson Button fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Minardi steht an der Box bereit. Schumacher ist jetzt Erster, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Häkkinen ist jetzt Dritter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Gaston Mazzacane fährt in die Boxengasse. Prost steht an der Box bereit. Zweiter. Häkkinen ist jetzt Dritter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Jordan steht an der Box bereit. Michael Schumacher fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Trulli fährt in die Boxengasse. Trulli fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Du bist jetzt Erster. Häkkinen ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Okay, ich sage den Jungs von der Crew Bescheid. Minardi steht an der Box bereit. Marc Gené fährt an die Box. Benetton steht an der Box bereit. Gené fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Alexander Wurz fährt in die Boxengasse. Reifenwärmer runter. McLaren steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Häkkinen ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Häkkinen fährt an die Box. Sauber steht an der Box bereit. Mika Salo fährt in die Boxengasse. Schumacher ist jetzt Dritter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Häkkinen ist jetzt Fünfter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Sauber steht an der Box bereit. an die Box. Jaguar steht an der Box bereit. Schumacher ist jetzt Dritter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Häkkinen ist jetzt Fünfter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Eddie Irvine fährt in die Boxengasse. McLaren steht an der Box bereit. David Coulthard fährt an die Box. Coulthard ist jetzt Dritter, direkt vor dir. Du bist jetzt Vierter. Häkkinen ist jetzt Fünfter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Coulthard ist jetzt Vierter, etwa 10 Sekunden hinter dir. BAR steht an der Box bereit. Jacques Villeneuve fährt in die Boxengasse. Verstappen fährt an die Box. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Jordan steht an der Box bereit. Heinz-Harald Frentzen fährt in die Boxengasse. BAR steht an der Box bereit. Benetton steht an der Box bereit. Ferrari steht an der Box bereit. Prost steht an der Box bereit. Suunto fährt an die Box. Rubens Barrichello ist jetzt an der Box. Barrichello ist jetzt Zweiter, direkt vor dir. Du bist jetzt Dritter. Coulthard ist jetzt Vierter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Jaguar steht an der Box bereit. Arrows steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Neun Runden gibt's noch zu fahren. Schumacher ist jetzt Zweiter, direkt hinter dir. Herbert fährt in die Boxengasse. an der Box bereit. Benetton steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Sieben Runden gibt's noch zu fahren. Schumacher ist jetzt Zweiter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Minardi steht an der Box bereit. Gaston Mazzacane fährt in die Boxengasse. Jordan steht an der Box bereit. Jarno Trulli fährt an die Box. Du bist jetzt Erster. Sechs Runden hast du noch vor dir. Coulthard ist jetzt Zweiter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Williams steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Fünf Runden gibt's noch zu fahren. Coulthard ist jetzt Zweiter, etwa 25 Sekunden hinter dir. Jenson Button fährt in die Boxengasse. Du bist jetzt Erster. Achter, etwa 25 Sekunden hinter dir. Du bist jetzt Erster. Zwei Runden hast du noch vor dir. Coulthard ist jetzt Zweiter, etwa 30 Sekunden hinter dir. Du bist jetzt Erster. Das ist die letzte Runde. Nicht anhalten. Coulthard ist jetzt Zweiter, etwa 30 Sekunden hinter dir. Okay, ich sage den Jungs von der Crew Bescheid. Reifenwärmer runter. Gratuliere, du gewinnst den großen Preis von Europa.